So, wenn eine Tür quietscht, dann liegt es meistens an den Scharnieren, dass die ein bisschen trocken gelaufen sind. Und dann nimmt man nicht WD-40, also kein Kriechfett, das man reinsprüht. Also nicht jetzt im geschlossenen Zustand jetzt hier was reinsprühen, es gibt ja nur Sauerei, sondern man hängt die Tür aus und schmiert ein bisschen Fett drauf, was halt für den mechanischen Bereich gedacht ist. Es gibt da ganz viele verschiedene, also das kann man auch Fett auch vom Mountainbike, das ist jetzt ja nichts Dramatisches. Hauptsache kein WD-40, das hält nicht lange. Und zum Aushängen nimmt man es einfach nur an der Seite und hebt die Luft hier an der Seite ein bisschen hoch. Dann hat man es schon in der Hand. Dann schmiert man das Zeug hier unten rein. Ein bisschen, aber ein bisschen viel. Zack. So. Und am besten den Fuß drunter unten, kann er so ein bisschen mitarbeiten. Ja, will nicht. Am besten zu zweit. So, und das war's schon.